Gut, eins nervt schon ein bisschen heute. Eins nervt ein bisschen, ging so ein bisschen das Unverbindliche, gell? Ging so ein bisschen das. Easy, wir schauen dann noch. Ja, und doch mit dem Steffu abmachen, oder? Ja, früher, da ist einfach abgemacht, oder? Da ist einmal telefoniert und abgemacht. Wir treffen uns im Bergerhof am 14. Juni am Abend um 7:30. Dann bist 7 Wochen später bist du am Bergerhof, oder? Wie du eine Agenda hast eingetragen. Um 7:30, der andere ist schon der gehockt. Die ging klappen früher. Heute hast du auch mehr Möglichkeiten. Eben, wollte ich mit dem Stefan abmachen. Er so: "Benz, wir könnten dir mal das Bier nehmen, hast du Zeit?" "Ja, Zeit habe ich ging", sag du. "Am Dienstag, am 9." "Oh nein, dann geht's nicht. Warte, am 11. Machen wir den, wir können ja dann noch schauen, wann und was genau, okay?" Okay. Nach dem 11. Morgen, gell, lasse ich das Handy an, habe ich eine Nachricht von diesem, dem Steffu. "Gilt das noch heute?" Fragezeichen. Hey, ja, Lö, hey, ja, abgemacht. "Von mir aus schon", typisch und fort mit. 2 Stunden später. "So gegen Abend?" Fragezeichen. "Von mir aus schon", schreibst du nochmal. "17 Uhr?" Fragezeichen. Nicht mehr gehört. Dann 20 vor 5 Uhr, aus dem Haus warst, gell, Combox, aber eine neue Sprachnachricht von 076 irgendetwas. Säckelst auf das Tram, ja, um Säckeln los ist ab. "Du, sorry, der Steffi, ich muss umdisponieren, weißt du, Lisa, und im Geschäft geht's noch länger und wir hören uns." Aff, gehe ich halt wieder heim. Dann zum Morgen ist die Leute der an, Festnetz, heute ging sie. Mir nicht, Entschuldigung, nein, ich bin mit dem Gio an der Sätzli-Rechnung. Warte. Auf einer Wiese grasen Gänse und Schafe. Es hat 162 Füße und 51 Köpfe. Wie viele Schafe insgesamt? Oh Mann, hure schwierig. Ist das so ein Dreisatz oder eine Gleichung? Du, Steff, kann dir zurückrufen. Habe ich du vergessen. Schicke ihm dafür am Abend später. Es gibt etwas von GC im Fernsehen gekommen. Steff ist GC-Fan, da kommt er mir zu Sinn. Habe den Laptop auf dem Schoß, schicke ihm ein Mail. "Mir ging es am 15. Wollen wir Kino oder Essen?" Nicht mehr gehört, aber 2 Nächte später habe ich eine Message auf Facebook. Der Steff: "Musste gerade dringend nach München, könnte übermorgen, melde mich." Ich: "Übermorgen passt, wann, wo?" Hey, so das Halbgare, ging so das easy, wir schauen dann noch. Nein, das hat System heute. Das hat System. Da bin ich da so im Komitee gewesen, gell? Mailet diese, junge Grafikerin, fangen allen 18 Mitgliedern ein Flugblatt. "Hier schon mal der Entwurf für den Flyer, Feedback erbeten." Und du hast noch nicht einmal meinen Namen richtig geschrieben. Nein, Benz mit E statt E, dafür Friedli ohne IE, Mail zurück, gell, an alle. Die 17 anderen Mail auch, ein Hurenpuff durcheinander, 184 Mails. Schluss ist auf alle Fälle mein Name falsch gedruckt auf dem Flugblatt. Nein, das hat System heute, alles ging so ein bisschen, gell, unverbindlich, wir können ja dann schauen. Der Gripen. Die Schweden haben noch nicht gewusst, wie der genau aussieht und ob der sich überhaupt fliegt. Aber der Uli hat gesagt: "Komm, wir bestellen den Flügerfang, wir können ja dann schauen." Masseneinwanderungsinitiative verstoßt, glaube ich, gegen das Völkerrecht. Aber wir können ja dann schauen. Zweitwohnungsstopp. Also wenn ich jetzt zu Flims gehe, schaue, sie sind ging noch fein am Bauen, dünkt es mir, gell. Wir können ja dann schauen. Die Südanflüge, die Windenergie, alles ging so ein bisschen unverbindlich. Wir können ja dann schauen. Ich dem Stefan und ich haben dann abgemacht, zweiter Versuch. Nein, eigentlich war es der dritte, nein, genau, noch war es der vierte, auf jeden Fall. Läutet der an, ich konnte nicht können nehmen, läutet zurück, hat diese Combox drin, ich rede ihm drauf, steht der 22. vor, er ist der 22. besetzt, 23. Fragezeichen. Geht mir nicht, will anrufen, der 25. Vorschlag. Er sagt: "Was hast du gesagt, der 25.? Du, das tönt gut. Warte, ich muss schnell zahlen. Warte, ich bin gerade an der Kasse. Der 25. tönt gut. Warte, ich muss schnell zur Kassenfrau. Postkarte. Oh nein, Mann, ich vergesse immer die hure Code. Wann war die Mondlandung? 1968 gegen 1969, glaube ich. Was hast du gesagt? Haben wir müssen wechseln? 1969, glaube ich, soll ich es googlen? Nein, warte, ich zahle bar. Ah, shit, jetzt ist mir das Münzle geht ins Telefon am Boden. Es kräschelt, von weitem höre ich die Kassierin über Cumulus sagen, es kräschelt wieder und sagt: 'Hey, shit, kann er zurückrufen?' Nicht mehr gehört. Haben wir ja gesagt, der 25., oder? Mache ich mich auf den Weg, wo ich im Bus bin, läutet der an und sage: 'Hey, shit, hast du meine Nachricht nicht gesehen, WhatsApp-Kopf? Weißt du, ich kann nur WhatsAppen, wenn ich WLAN habe.' Ich sage, ich stehe im Stauffacher. Er sagt, er komme. 5 Minuten später ein SMS: 'Wird später.' Ja, das habe ich gemerkt. Mache ich auch eine Besorgung, so eine Salbe in der Drogerie, aber kaum bin ich in der Droge. Ich rufe da mal er an, Säckchen raus, rufe zurück, hat diese Combox drin. Ich rede ihm drauf und sage: 'Du, wollen wir jetzt im Kino oder essen?' Also, ich habe ein bisschen Hunger und warte, wollen wir in Dings? Ich fange richtig spunten. Hänge ab, hat sie der eine Nachricht geschickt. Kino, Ausrufezeichen. Tarantino muss sein, Ausrufezeichen. Bin schon am Schalter, hole gerade Karten. Ich halt nicht. Leute da dran, hat das Handy abgestellt, rufen sie später wieder an. Ich schaue auf die Uhr. Nein, aber komm, hey, das längt mir nicht mehr, wenn ich jetzt pressiere. Ah, shit, Mann. Nein, dort hier laufen schon die Reklamen. Vergiss es. Ey. Was mache ich jetzt? Bin ich halt ein bisschen gelaufen. Nein, es war noch schön, so habe ich die Stadt noch gar nie erlebt. Oder dort fresse ich ging nur vorbei, wenn ich auf den Zug pressiere. Das war jetzt im Fall noch schön, der Holzsteg im Flüsschen nach der Mond, der fährt an scheinen. Und ich habe es gerade ein bisschen genossen. Und das Handy abgestellt, gerade extra. Oder? Geschenkte Zeit. Dann treffe ich den Michi. Ewig nicht mehr gesehen, Zufall, oder? Ich sage: Benz, was machst denn du da? Ich sage: Ja, ich wollte eigentlich also ein bisschen spazieren. Er sagt, er wollte mit der zu Nacht essen, aber die anderen haben in dem Moment abgesagt. Ich: Benz, wenn wir das spontanes Bier gehen. Du, aber sofort.